Hallo zusammen, grüßt euch. Herzlich willkommen zu unserem neuen Schleppertest. Mein Name ist Hubert Wilmer, ich bin bei der Zeitschrift Profi verantwortlich für die Traktorentests und heute haben wir den neuen John Deere, den wir euch jetzt mal vorstellen wollen. Wie ihr vielleicht sicher schon gehört habt, bei den neuen 6R hat John Deere die Beschriftung ja geändert, da steht jetzt 6R 150 und mit dem 150 haben wir hier jetzt den größten Vierzylinder am Start, den John Deere aktuell anbietet. Im Unterschied zu dem 6R 155, den es ja schon gibt, der ja 6 Zylinder hat, sind wir halt gespannt jetzt, wie dieser performt und haben den deswegen hier im Praxiseinsatz und bringen den natürlich auch noch zur DLG-Prüfstelle. Unter der Haube, die ich jetzt mal aufgemacht habe, ist ja der bekannte 4,5 Liter Vierzylinder, der mittlerweile natürlich die Abgasstufe 5 erfüllt. Dazu sitzt ja oben der Partikelfilter und hier im Auspuff dann der SCR-Katalysator. Und wir werden auf der Prüfstelle dann sehen, wie sich das mit dem Spritverbrauch und natürlich auch mit dem AdBlue-Verbrauch verhält. Jetzt im praktischen Einsatz gucken wir natürlich, wie das Durchzugsvermögen ist, was natürlich bei dem stufenlosen Getriebe wahrscheinlich kein Problem sein wird. Ein Detail, wo ihr die neuen 6R dran erkennt, sind ja die lackierten Spiegel, die ja von den großen Schleppern schon bekannt sind und da ja schon eine Menge Kritik bekommen haben. Die bekommen sie hier jetzt auch noch, nicht nur, weil sie unten schmaler geworden sind, sondern weil sie eben auch lackiert sind außen und wenn man damit einmal an der Hecke lang fährt, dann sieht das ungefähr so aus wie hier und das muss unserer Ansicht nach nicht sein. So, jetzt bin ich extra für euch hier nochmal hochgeklettert, um euch noch was zu zeigen, was John Deere extra für uns verbaut hat, nämlich die Starfire 7000, die neue GPS-Antenne, bei der ja auch das RTK-Signal vom Satelliten auskommt und keine Mobilkarte mehr erforderlich ist. Und da probieren wir natürlich auch mal aus, wie gut das funktioniert und werden euch berichten. Hinten am Hubwerk, wie ihr seht, stemmt die locker die neue Versa-Drille von Horsch. Und natürlich messen wir auch auf dem Prüfstand die Hubkräfte nochmal, aber der kleine Racker wird mit dieser Kombination schon mal ganz gut fertig. Ja, hier könnt ihr jetzt nochmal sehen, das mit dem SF-RTK wird hier nochmal angezeigt, dass es eben über den Satelliten empfangen wird. Und auch ansonsten hat uns John Deere den Schlepper ziemlich vollständig ausgestattet mit 2 Terminals, die wir wechseln können, um die Ansichten dann zu wechseln. Und natürlich Command Pro, was sich ja auch schon mehrfach im Test bewährt hat, ist hier auch drauf, was wir eigentlich auch jedem empfehlen können, der jetzt nicht die absolut einfachste ausgestattete Variante haben möchte. Und im praktischen Einsatz sehen wir das gleich dann auf dem Acker, wie das alles funktioniert, einschließlich automatischem Umdrehen und so weiter. Bevor wir jetzt losfahren, noch ein kleiner Hinweis, ein Armaturenbrett gibt es ja jetzt nicht mehr beim 6R, dafür haben wir ja das Ahorn-Display, was wir auch positiv finden, da wir dann entsprechend das Lenkrad nicht mehr im Sichtfeld haben und im praktischen Einsatz kommt das sicher nachher auch gut an. Vor allem in Deutschland sind leistungsstarke Vierzylinder sehr gefragt, wendig für die Arbeit mit dem Frontlader, aber auch stark genug, um mit der schweren 3 Meter Drillkombination fertig zu werden. Diesem Trend konnte sich auch John Deere natürlich nicht entziehen und hat Ende 2021 die beiden kleinen 6R 140 und 6R 150 mit 2,58 Meter Radstand und 4 Zylindern unter der Haube vorgestellt. Tatsächlich kommen beim 6R 150 bei Nenndrehzahl ohne Boost von den 110 kW Motorleistung genau 88,8 kW hinten am Stummel an. Etwas besser wird es bei der Maximalleistung, die bei 1700 Touren erreicht wird. Von den 121 kW im Prospekt sind es dann an der Zapfwelle immerhin 103,3 kW. Und die gestrichelte Linie zeigt den Boost, womit es dann nochmal fast 6 kW mehr sind. Für den Test von diesem 6R 150 hat das DLG-Testzentrum neben den Leistungsmessungen natürlich auch den Powermix-Test gemacht, um den Dieselverbrauch praxisgerecht beurteilen zu können. Vor allem bei den schweren Zugarbeiten konnte der 6R dabei richtig punkten. Durch das gute Zusammenspiel von Motor- und Getriebesteuerung lag der Verbrauch mit 10,2 Liter je Hektar fast 4% unter dem Mittelwert. Bei den Arbeiten mit Kreiselegge und Mähwerk, wo auch die Zapfwelle mit Nenndrehzahl gefragt ist, waren es mit 4 Liter je Hektar im Vergleich immerhin noch etwa 2% weniger als der Durchschnitt.
Bei den gemischten Arbeiten mit Zug, Zapfwellen und Hydraulikleistung, zum Beispiel mit der Presse oder dem Miststreuer, lag der Wert mit 4,1 Liter je Hektar wiederum genau 4% besser als das Mittel aller bisherigen Testkandidaten. Noch besser kam es nur noch beim Transport. Vor allem bei 40 km/h setzt der 6R 150 mit 375 Gramm je Kilowattstunde eine Bestmarke für die Vierzylinder und gehört damit zu den 5 sparsamsten Traktoren, die wir je auf der Straße gemessen haben. Ein Grund dafür ist sicher auch das stufenlose Autopower-Getriebe, mit dem der 6R 150 serienmäßig ausgestattet ist. Das ermöglicht nämlich die 40 km/h bei nur 1480 Motorumdrehungen und sogar 50 km/h sind bei nur 1850 Touren möglich. Und wo wir gerade beim Transport sind: Wir sind mit dem 6R zum Beispiel in der Häckselkette mitgefahren und alle Testfahrer lobten den deutlich verbesserten Fahrkomfort des neuen 6R. Sowohl die Federung von Vorderachse und Kabine als auch der gerade Auslauf des kleinen Rackers waren hervorragend. Wenn ihr auch zukünftig informiert sein wollt, was sich in der Landtechnik bewegt, abonniert gerne kostenlos unseren YouTube-Kanal mit Glocke. Ähnlich viel Lob gab es bei der Feldarbeit. Sicher hätten wir lieber 4 statt 3 Zapfwellenübersetzungen bei so einem Allrounder. Beim Kauf noch wichtiger ist aber die Entscheidung, ob Sie den stufenlosen 6R mit oder ohne Command Pro-Bedienung bestellen. Im Vergleich zur einfach zu verstehenden Bedienung über den kleinen Stick mit den 2 Geschwindigkeitsbereichen bietet Command Pro eine Menge Möglichkeiten, auf die eingewiesene Fahrer nicht mehr verzichten möchten. Angefangen bei der automatischen Parkbremse über den aktiven Stillstand sowie die Möglichkeit zur Wendeschaltung links und rechts bis hin zu den Tempomatfunktionen. Und dann haben wir vom völlig problemlosen Wechsel zwischen Pedal- und Hebelmodus beim Fahren sowie der individuellen Funktionsbelegung der zahlreichen Tasten auf dem Hebel, zum Beispiel für die Hubwerke, noch gar nicht gesprochen. Die Hubwerke sind aber ein gutes Stichwort, um auf die Messungen des DLG-Testzentrums zurückzukommen. Die 85 mm Zylinder sorgen nämlich dank geänderter Hubwerksgeometrie für eine durchgehende Hubkraft von fast 5000 Dekanewton. So stemmt der kleine 6R nicht nur einen 1,5 Tonnen schweren Pflug, sondern auch eine mehr als 3,5 Tonnen schwere Bestellkombination. Das ist allerdings mehr, als die maximale Hinterachslast von knapp 7,3 Tonnen zulässt. Alle Details zum Schlepper sowie die weiteren Ergebnisse, zum Beispiel von den Hydraulik- und Lautstärkemessungen, findet ihr jetzt schon im neuen Schleppertest der Profi-Ausgabe Februar 2023. Am besten gleich hier noch ein aktuell im Preis reduziertes Mini-Abo bestellen und direkt digital weiterlesen. Und natürlich unseren Kanal für künftige Videos vom Profi-Test-Team abonnieren.